Hi Leute, grüß euch, Servus und habe die Ehre. Mein Gott, ich hab grad Stress hinter mir. Wir haben heute, oder ich hab heut Hundewaschtag. Und zwar hab ich einen ganzen hässlichen Dackel. Das ist der Bobby, der kommt aus Griechenland, aus der Tötung. Den hab ich damals gerettet, vor 6, 7 Jahren, eben aus der Tötung. Ist mein bester Freund, mein ehrlichster Freund, der mich auch mal gern bescheißt, wenn ich nicht da bin. So sind's. Auf alle Fälle haben wir heut Waschtag gehabt und ich hab mir gedacht, weißt was, packst die GoPro ein. Da hab ich die alte GoPro eingepackt, weil ich hab da noch so ein schönes Case gehabt, so ein Unterwasser-Case, hab das halt noch nie ausprobiert. Und nehme ich euch mal mit zur Dackelwäsche. Also, ich hoffe, euch gefällt's. Ich find das total lieb. Am Anfang war er ganz steif, danach hat's ihm super gefallen. Wir waschen die Hunde nicht laufend, sondern also einmal im Jahr und das im Hochsommer, wenn sie wirklich schnell wieder trocknen und der Boden auch warm ist, weil die legen sich meistens ans Pflaster raus zum Trocknen. Die können da ganz schnell krank werden. Wenn ihr jetzt auf die Idee kommt, verdammt, ich müsste jetzt meinen Hund einmal wieder richtig waschen, passt bitte auf, nehmt bloß spezielles Shampoo dafür her oder ganz natürliche Sachen. Weil viele Sachen, was für uns unverträglich ist, kann für die Tiere ganz schnell tödlich sein. Also bitte aufpassen, nicht irgendein Persil oder keine Ahnung. Genau, und jetzt wünsche ich euch viel Spaß. Ich find das einfach jedes Jahr immer goldig. Haare waschen, Hund waschen, Haare schrubben, Hund schrubben, Unterbodenwäsche, Rostschutz, Dauerwelle, Hund wird schön, rundherum, Pfote, Schwanz und Nase sauber, Hund wird schön, Hund wird schön, stinkt aber wie ein nasser Hund. Hund, Hund, Welle, Wäsche, Rostschutz, Dauerwelle, Hund wird schön, Hund wird schön, Hund wird schön, stinkt aber wie ein nasser Hund. Haare waschen, Hund waschen, Haare schrubben, Hund schrubben, Unterbodenwäsche, Rostschutz. Dauerwelle, Hund wird schön, rundherum, Pfote, Schwanz und Nase sauber, Hund wird schön, Hund wird schön, stinkt aber wie ein nasser Hund. Stinkt aber wie ein nasser Hund. Hund, Hund, Welle, Wäsche, Rostschutz, Dauerwelle, Hund wird schön, Hund wird schön, Hund wird schön, stinkt aber wie ein nasser Hund. Haare waschen, Hunde waschen, Haare schrubben, Hund schrubben, Unterbodenwäsche, Rostschutz, Dauerwelle, Hund wird schön, rundherum, Pfote, Schwanz und Nase sauber, Hund wird schön, Hund wird schön, stinkt aber wie ein nasser Hund. Haare waschen, Hund waschen, Haare schrubben, Hund schrubben, Unterbodenwäsche, Rostschutz, Dauerwelle, Hund wird schön, rundherum, Pfote, Schwanz und Nase sauber, Hund wird schön, Hund wird schön, stinkt aber wie ein nasser Hund. Haare waschen, Hund waschen, Haare schrubben, Hund schrubben, Unterbodenwäsche, Rostschutz, Dauerwelle, Hund wird schön, rundherum, Pfote, Schwanz und Nase sauber, Hund wird schön, Hund wird schön, stinkt aber wie ein nasser Hund. Haare waschen, Hund waschen, Haare schrubben, Hund schrubben, Unterbodenwäsche, Rostschutz, Dauerwelle, Hund wird schön, rundherum, Pfote, Schwanz und Nase sauber, Hund wird schön, Hund wird schön, stinkt aber wie ein nasser Hund. Haare waschen, Hund waschen, Haare schrubben, Hund schrubben, Unterbodenwäsche, Rostschutz. Dauerwelle, Hund wird schön rundherum, Pfote, Schwanz und Nase sauber. Hund wird schön, Hund wird schön, stinkt aber wie nasser Hund. Haare waschen, Hund waschen, Haare schrubben, Hund schrubben, Unterbodenwäsche, Rostschutz. Dauerwelle, Hund wird schön rundherum, Pfote, Schwanz und Nase sauber. Hund wird schön, Hund wird schön, stinkt aber wie nasser Hund. Stinkt aber wie nasser Hund. Stinkt aber wie nasser Hund. Boah, so, und jetzt kommt die Katze dran. Nee, lieber nicht, lieber nicht. Also einmal im Jahr dan mer die Hunde baden, einmal im Jahr. Man sollte es nicht so oft machen wegen dem Fell, weil es nicht wirklich gut tut. Und dann wirklich entweder mit einem komplett natürlichen Mittel, irgendwelchen Ölen oder so, oder wirklich Tierpflegeprodukte, weil Tiere reagieren die oft anders wie Menschen auf Sachen, was für Tiere dann tödlich und giftig sein kann, was für uns harmlos ist. Also, wenn ihr jetzt euer Hund ein bissel müffelt, steckt's ihn bitte nicht gleich in die Badewanne. Ein Hund riecht einfach ein bissel nach Hund. Aber einmal im Jahr wird er durchgewaschen. Am Anfang war er ein bissel steif, aber dann hat's ihm ja gefallen. Er hat's dann akzeptiert. Also, ich hoff, ihr schwitzt genauso wie ich grad. Haare waschen, Hund waschen.